Odi-Odi-Odi-Odi-Odi-E Schon am ersten Tag des einwöchigen Event-Marathons in Seefeld wird kräftig vorgefeiert, um sich auf das Winter-Party-Finale am Samstag mit dem Superstar Andreas Gavalier ins Stimmung zu bringen. In der Erdinger Urweisehütten zelebriert Star Maker am Montag den Auftakt mit niemand geringeren als den niederländischen Topos und Marlen Billi. Ja, wir sind überwältigt. Die Partywoche hat perfekt begonnen. Wir trauen uns gar nicht daran denken, wie es am Freitag aussieht, wenn Andreas Gavalier die Wormhaut-Party besucht. Schon seit Monaten ausverkauft. Wir haben ungefähr 10.000 Leute hier. Also es ist einfach ein Ausnahmezustand. Seefeldrock, der Stadelrock. Es ist Party pur. Unglaublich. Also es ist unfassbar, was da abgeht. Und so wünscht man es uns die ganze Woche. Hey, du, mach mal ein Selfie. Also ich kann das Gleiche sagen, wir sind überwältigt. Über Roma Gaudi. Zwei, zwei, drei, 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 zwei, drei. Die Toppers sind groß. Die Toppers sind groß. Ich mach mal ein Selfie. Mach mal ein Selfie. So jung kann man immer zaubern. Das ist klar. Früher haben wir Fotos ins Album gebiegt Heute zu Tag geht es so nass geschehen